Welcome, my dear brothers and sisters, sons and daughters, to another teaching series on the Rose for Jesus. Willkommen, meine Brüder und Schwestern, Töchter und Söhne, zu einer neuen Themenreihe, die Rose für Jesus. We began last week on this new series and we are studying about the bridal makeup. Wir haben letzte Woche mit dieser Reihe angefangen und lernen über die Vorbereitung der Braut. Last week we saw that a bride should make herself ready to meet the bridegroom. Letzte Woche haben wir gelernt, dass eine Braut sich vorbereiten muss, um dem Bräutigam zu begegnen. So from this week onwards, we are going to study about how the bride should make herself ready. Und von dieser Woche an wollen wir betrachten, wie sich die Braut vorbereiten muss. About more than 20 years ago, I was speaking at a conference one day. Mehr als 20 Jahre zuvor war ich an einer Konferenz und habe gesprochen. At that time, the word of the Lord came unto me. Und da kam das Wort Gottes zu mir. I want you to share not only on the beauty of the Lord, but also on the beauty that I desire from my bride. Ich möchte nicht nur, dass du über die Schönheit des Herrn redest, sondern auch über die Schönheit der Braut, wie ich es mir vorstelle. Then I began to pray and ask the Lord how to share that, what it means. Und dann habe ich angefangen zu beten und zum Herrn gefragt, wie soll ich das teilen und was soll ich darüber teilen? As I was praying, I saw a vision. Und als ich gebetet habe, habe ich eine Vision gesehen. I saw a bride so beautifully dressed. Und ich sah eine Braut, die sehr schön angezogen war. And on top of her bridal clothes, she had a veil over her face. Und über ihrem Brautkleid hatte sie einen Schleier, der über ihr Gesicht ging. And then she walked into the bridal bedchamber to meet the bridegroom. Und dann kam sie in das Brautgemach, um dem Bräutigam zu begegnen. And when she came before the bridegroom, Und als sie vor dem Bräutigam kam and he lifted up the veil, und er den Schleier hochhob, and he saw her face in all its beauty. und da sah er ihr Gesicht in all ihrer Schönheit. Now, concerning this, we read in Song of Solomon, chapter 2, verse 14. Darüber lesen wir in Hohelied Kapitel 2, Vers 14. O my dove, in the clefts of the rock, in the secret places of the cliff, let me see your face. Let me hear your voice. For your voice is sweet and your face is lovely. Meine Taube in den Felsklüften, im Versteck der Felswand, zeige mir deine Gestalt, lasse mich hören deine Stimme, denn deine Stimme ist süß und deine Gestalt ist lieblich. See, the bridegroom is asking, let me see your face. Sehen Sie hier, dass der Bräutigam fragt, lass mich dein Gesicht sehen, Let me hear your voice. lass mich deine Stimme hören. Reading this, it reminds me of one thing that takes place in our culture. Und wenn ich das lese, dann erinnert es mich an eine Sache von unserer Kultur. You know, when a prospective groom goes to see a girl in their house, Wenn ein zukünftiger Bräutigam in das Haus von einer Braut geht, um sie vorher zu sehen, the groom's family may look at the girl and said, do you know how to sing? und dann fragt die Familie vom Bräutigam die Braut, kannst du singen? Maybe from this scripture they learned that. Vielleicht haben sie es aus diesem Bibelvers gelernt, Because the Shunammite's voice is so sweet weil die Stimme von der Sunamitin so süß ist and her face is so lovely to look upon. und ihr Gesicht ist so lieblich anzuschauen. When I saw this vision, the word of the Lord came unto me saying like this, Und als ich diese Vision sah, kam das Wort Gottes an mir. I am preparing my bride for myself. Ich bereite meine Braut für mich selbst vor. Please note that. Bitte beachten Sie das. I am preparing my bride for myself. Ich bereite meine Braut für mich selbst vor. Why? Warum? Because I am coming soon. Weil ich sehr bald wiederkomme. Because he is coming very soon. Weil er sehr bald wiederkommt. He himself is now preparing his bride. Er selbst bereitet jetzt seine Braut vor. How does that preparation take place? Wie passiert diese Vorbereitung? This question is asked to many young daughters who plan to get married. Wenn diese Frage an viele junge Damen gestellt wird, die bald heiraten werden, As soon as the wedding plans are
made and the date is fixed, Sobald die Hochzeitspläne gemacht sind und das Datum festgelegt ist, some parents may stop the girl from going further to work. manche von den Eltern wollen dann nicht mehr, dass ihre Töchter zur Arbeit gehen. We had a staff in our organization many years ago. Wir hatten vor vielen Jahren eine Mitarbeiterin in unserer Organisation. She was a lean girl, Sie war eine sehr dünne Person and the date was fixed for her marriage. und das Datum ihrer Hochzeit war festgelegt. 1 month before the wedding, her mother stopped her from going to work. Einen Monat vor dieser Hochzeit hat ihre Mutter sie daran gehindert, zur Arbeit zu kommen. This girl has been a wonderful, faithful worker. Diese junge Frau war eine sehr, sehr treue Mitarbeiterin. I was very saddened to see her leave. Und deswegen war ich sehr traurig, als sie uns verließ. So I asked her, why do you need to stop? Because your wedding is still 1 month away. Und ich fragte sie, warum musst du jetzt schon aufhören, wenn doch deine Hochzeit erst nach einem Monat ist? No, uncle, my mother said that I'm very lean. I should eat more so that I will be a little bit fatter for the wedding. Und sie sagte, nein, Onkel, meine Mutter hat gesagt, ich bin sehr dünn und ich muss mehr essen, damit ich etwas zunehme. So in the same way, every girl goes through a preparation process. Und genauso geht jede junge Frau durch einen Prozess der Vorbereitung. And a week or two before the actual wedding day, they may go for all kinds of beauty treatments. Und 1 oder 2 Wochen vor der eigentlichen Hochzeit gehen sie durch sehr viele Schönheitsbehandlungen. And even on the day of the wedding, they'll go through several hours of beautifying process. Und auch am Tag der Hochzeit gehen sie viele Stunden in die Vorbereitung und in die Schönheit der Braut. So there is a process of beautification. Das heißt, da ist ein Prozess der Verschönerung. Is there also a spiritual side to this? Gibt es da auch eine geistliche Seite davon? Certainly there is. Sicherlich gibt es die. Now I want you to turn your Bible to Esther chapter 2 verse 12. Und ich möchte jetzt, dass Sie Esther 2, Vers 12 aufschlagen. This is a Bible study and not just a preaching message. Das ist ein Bibelstudium und nicht nur eine Predigt. You can also take all these teachings and teach in your own church. Sie können all diese Lehren nehmen und auch in Ihren Gemeinden weitergeben. So are you ready with Esther chapter 2 verse 12? Sind Sie bereit mit Esther 2, Vers 12? Each young woman's turn came to go into King Ahasuerus after she had completed 12 months preparation according to the regulations for the woman. For thus were the days of their preparation apportioned, 6 months with oil of myrrh and 6 months with perfumes and preparations for beautifying women. Wenn aber die bestimmte Zeit für eine jede Jungfrau kam, dass sie zum König Ahasverus kommen sollte, nachdem sie 12 Monate nach der Vorschrift für die Frauen gepflegt worden war, denn ihre Pflege brauchte so viel Zeit, nämlich 6 Monate mit Balsam und Myrrhe und 6 Monate mit kostbaren Spezerei und was sonst zur weiblichen Pflege gehört. Look at this scripture. Schauen Sie auf dieses Wort. Each young woman went through 12 months of preparation Jede junge Frau ging durch 12 Monate der Vorbereitung. for a 1 day, 1 moment audience with the king. Für ein eintägiges, eine momentigen Begegnung mit dem König They went through 12 months of preparation. ging sie durch 12 Monate Vorbereitung. We need to pause here a while. Wir müssen hier eine kurze Pause machen. And I want you to ponder this deeply now. Und ich möchte, dass Sie ein bisschen tiefer darüber nachdenken. For just a day appointment with the king, a woman went through 12 months of preparation. Nur für eine eintägige Verabredung mit dem König ging eine Frau durch eine 12-monatige Vorbereitung. How much more should we prepare ourselves for a lifetime living together with the King of Kings? Wie viel mehr sollten wir uns dann vorbereiten für ein Leben, dass wir ein Leben lang mit dem König der Könige leben werden? Ask yourself this question now. Stellen Sie sich selbst diese Frage jetzt. Or this is a good question for a group discussion. Oder das ist auch eine gute Frage für eine Gruppendiskussion. I perceive in my spirit right now. Ich spüre in meinem Geist jetzt gerade, It is the desire of the Holy Spirit that many pastors who are watching this program and many youth leaders and women ministers who are watching this program take down all these notes and teach them in your fellowship. es ist der Wunsch vom Heiligen Geist, dass viele Pastoren, Jugendpastoren oder auch Leiter von Frauengruppen diese Lehren, sich Notizen machen und das in ihren Gemeinden weitergeben. Instead of just preaching as a message, Statt dass sie das nur als eine Predigt weitergeben, können sie das auch als eine Diskussion vorbereiten. even the questions that I ask, Die Fragen, die ich stelle, you can use it as a
question for discussion. Diese können Sie auch als Fragen für eine Diskussion verwenden. And look at the months of preparation. Und schauen Sie sich die Monate der Vorbereitung an. 12 months that has been divided into 2 periods. 12 Monate, die in 2 Teile geteilt werden. 6 months with oil of myrrh 6 Monate mit Ölen und Myrrhe and the other 6 months with different kinds of spices and perfumes. und die anderen 6 Monate mit verschiedenen Gewürzen und Parfüm. I read some historical background about this, Ich habe darüber eine historische Hintergrundgeschichte gelesen. and during the 6 months of preparation of the oil of myrrh, Während dieser Zeit der 6-monatigen Vorbereitung mit Öl und Myrrhe there is a small pool like a bathtub which is filled with oil of myrrh. Da wird eine kleine Badewanne gefüllt mit Ölen und Myrrhen. And the woman will go and sit and immerse in the pool for several hours each day. Und diese Frauen gehen in diese Badewanne hinein und legen sich für mehrere Stunden am Tag in dieses Gemisch rein. These oils enter into her skin Diese Öle treten in ihre Haut hinein and will bring out dead cells. und bringen die toten Zellen wieder heraus. It will cause a dying in the cells that are not productive, Das bewirkt ein Töten in den Zellen, die nicht produktiv sind. and it will bring out all those dead things. Und es bringt all diese toten Zellen heraus. It will penetrate deep into her skin Es dringt tief in ihre Haut hinein, to cause a transformation. um eine Veränderung zu bewirken. And then the other 6 months with different kinds of perfumes and spices. Und die anderen 6 Monate mit verschiedenen Düften und Gewürzen. She applies herself with all these perfumes and immerses in them again for several hours each day for 6 long months. Sie pflegt sich selbst mit diesen Düften und legt sich in diese Düfte hinein für mehrere Stunden, 6 Monate lang. And after the period, Und nach dieser Zeit she smells with the perfume. duftet sie nach diesem Parfüm. And it will be in her and on her even for several months after that. Und es wird in ihr sein und an ihr sein, selbst nach mehreren Monaten nach der Vorbereitung. Today there are so many different kinds of fragrances and scents that we can buy from the shops. Heutzutage können wir sehr viele Düfte in den Läden kaufen. And we spray them on our skin and on our clothes when we go out. Und wenn wir nach draußen gehen oder ausgehen, dann besprühen wir uns oder unsere Kleidung mit diesen Düften. And whoever passes by, they smell good. Jedes Mal, wenn wir an jemanden vorbeigehen, dann riechen wir gut. But it may last only for a few hours. Aber das hält vielleicht nur für einige Stunden an. And after that, your normal smelly self. Und danach kommt ihr gewöhnlicher, normaler Duft wieder heraus. But look at these ladies in Esther's time. Aber schauen Sie auf diese Frauen zu der Zeit von Esther. The perfume are not on top of their body, Das Parfüm war nicht nur auf ihrem Körper, inside their skin. sondern in ihrer Haut. So this is something we need to learn. Das heißt, das ist etwas, was wir lernen müssen. The process of spiritual beautification is internal rather than external. Der Prozess der geistlichen Verschönerung ist mehr innerlich als äußerlich. That is why the scriptures in the epistle to Peter states that let it not be just the external adornment of the body, but be adorned in the spirit and in the heart. Deswegen steht in den Briefen von Petrus, dass wir uns nicht nur schmücken sollen mit dem Schmuck von außen, sondern auch mit dem Schmuck von innen, was unser Herz verschönert. The apostle Peter did not say all that was wrong. Der Apostel Petrus hat nicht gesagt, dass all das falsch sei. Because as it is today, so was it in his time. Women spend hours just beautifying themselves. Genauso wie es heute ist, war es auch zu seiner Zeit, dass Frauen sehr gerne, sehr lange damit verbracht haben, sich zu verschönern. Today we spend hours beautifying ourselves, but we have a rotten nature. Heutzutage verbringen wir sehr viele Stunden damit, uns zu verschönern, aber wir haben einen abgestorbenen Charakter. People may wear a certain colored dress or sari or shirt and portray themselves as if they are detached from the world. Manche Leute tragen eine bestimmte Farbe an Kleider, sei es an Saris oder an Hemden, und zeigen sich nach außen, als wären sie eine sehr heilige Person. They may not even be wearing gold or other kinds of jewelries Und manchmal tragen sie nicht mal irgendeine Art von Gold oder andere Arten von Schmuck, because they take the Apostle Peter's writings to the very extreme.
weil sie diese Stelle aus dem Petrusbrief sehr extrem verstehen. These people who has this external form of godliness, Aber diese Leute, die diese äußere Form von Göttlichkeit haben, but when it comes to marriage matter, they may ask for gold from the bride's family or different kinds of worldly material things. aber wenn es dann zu einer Hochzeit kommt, fragen sie die Familie von der Braut nach sehr viel Mitgift, wie zum Beispiel Gold oder anderen materiellen Dingen. So when you look at their actions, it is contrary to the certain colored clothes that they are wearing for their ministry. Wenn sie also auf ihre Handlungen schauen, dann ist es entgegengesetzt zu der bestimmten Farbe an Kleidung, die sie tragen. This is what the Holy Bible calls to be hypocrisy. Und das nennt die Heilige Bibel als Heuchelei. My dearly beloved sons and daughters Meine lieben Töchter und Söhne and fellow ministers of God, und Mitdiener in Gott. we must put away all this hypocrisy out of our lives. Wir müssen all diese Heuchelei aus unserem Leben entfernen. This is the leaven that we must remove from our lives. Dies ist der Sauerteig, den wir aus unserem Leben entfernen müssen. You may recall the warning of the Lord Jesus Christ, Vielleicht erinnern Sie sich an die Warnung von Jesus Christus, where he said, beware of the Pharisees' leaven. wo er sagt, seid gewarnt vor dem Sauerteig der Pharisäer. What is that? Was ist das? Hypocrisy. Heuchelei. That was their problem. Das war ihr Problem. Hypocrisy was in them completely. Heuchelei war komplett in ihnen. You know, the psalmist said like this, Der Psalmist sagte Folgendes: "Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight." Mögen die Worte meines Mundes und die Gedanken meines Herzens vor dir wohlgefällig sein. The words of our mouth is what is external. Die Worte unseres Mundes sind äußerlich. Meditation of the heart is internal. Die Meditation in unserem Herzen ist innerlich. So what you proclaim externally or what you proclaim to live externally must be in sync and oneness with what is internal. Das heißt, was sie nach außen hin proklamieren oder was sie nach außen hin vorgeben zu sein, muss in Einklang sein mit dem, was sie innerlich sind. You know, people use leaven in food to cause it to grow bigger in a very intentional manner. Menschen verwenden Hefe oder Sauerteig in Nahrung, um es in einer immensen Weise aufgehen zu lassen. But that is not correct in the spiritual sense. Aber im geistlichen Sinne ist das nicht korrekt. You know, people use yeast to leaven a bread. Menschen verwenden Hefe, um ein Brot aufgehen zu lassen. That is okay for the bread. Das ist gut fürs Brot. But that yeast is spiritually pride. When it comes into our life as a leaven, it puffs us up. Aber diese Hefe ist geistlicher Stolz, der in uns zum Sauerteig wird und uns hochmütig werden lässt. The Spirit of the Lord expressly tells me right now that this leaven must be removed far from those intending to be a bride. Der Geist des Herrn zeigt mir jetzt gerade, dass dieser Sauerteig, diese Hefe sehr weit entfernt werden muss von den Leuten, die sich als Braut zeigen möchten. Every church that wants itself to be ready as the bride must also remove this leaven out from their midst. Jede Kirche und jede Gemeinde, die sich selber auch als Braut vorbereiten möchte, muss diesen Sauerteig aus ihrer Mitte entfernen. So now a question for discussion before we end this subject. Und jetzt eine Frage für eine Diskussion, bevor wir dieses Thema beenden. What is the leaven in my life? Was ist der Sauerteig in meinem Leben? What is the leaven in my church? Was ist der Sauerteig in meiner Gemeinde? Make an honest analysis of your heart and your church. Machen Sie eine wahre und ernsthafte Analyse von Ihrem Herzen und von Ihrer Gemeinde. Then remove them. Und dann entfernt diese. So this is a discussion. Und das ist die Diskussion. So we bring this episode to a close right now Wir möchten diese Folge nun zu einem Ende bringen and we'll meet next week. und wir werden uns nächste Woche treffen. God bless you. Gott segne Sie.